So, Guys, Teil 2. Jetzt in 3 Minuten um 14:30 Uhr New Yorker Zeit, 20:30 Uhr bei uns, wird jetzt Jerome Powell seine Rede halten. Wir ziehen mal ganz kurz nochmal Bilanz der Rede von Jerome Powell bisher, beziehungsweise der Pressemitteilung, nicht der Rede, die kommt jetzt erst noch. Aber ich glaube, es sind ein paar Highlights in diesen Zahlen drin, die nicht zu verachten sind. Wir haben das erste Mal heute die sogenannten Dots für das Jahr 2025. In anderen Worten, wo sieht die Notenbank im Jahr 2025 den Zins? Bei 2,9%. 2,9%. Das bedeutet, dass wir auf Sicht einiger Jahre die Zinsen auf einem höheren Niveau haben werden und wir werden wahrscheinlich erst 2024 die erste Zinssenkung bekommen. Das ist also schon mal das eine Highlight. Und ansonsten, und ich glaube, das ist der größte Risikofaktor für den Markt, ist quasi der Zinsgipfel. Man hatte gehofft, 4,5% ist der Deckel. Der neue Deckel liegt jetzt bei 4,6%. Das ist definitiv aggressiver, als Marktteilnehmer erwartet hatten. Die Zinsen werden also stärker hochgeschraubt bis zum finalen Gipfel, als man bisher erwartet hatte. So, und jetzt kommt der Jerome Powell und ich mache mal hier live mit zum Zuhören. So. Das Mikrofon mal daneben. Jetzt sagt er erstmal, wir hören euch, Bevölkerung. My colleagues and I are strongly committed to bringing inflation back down to our 2% goal. We have both the tools we need and the resolve that it will take to restore price stability on behalf of American families and businesses. Wir hören euch. Price stability is the responsibility of the Federal Reserve and serves as the bedrock of our economy. Wiederherstellung der Glaubwürdigkeit. The economy does not work for anyone. In particular, without price stability, we will not achieve a sustained period of strong labor market conditions that benefit all. Today, the FOMC raised its policy interest rate by 0.75 das, was notwendig ist, and we anticipate that ongoing increases will be appropriate. We are moving our policy stance purposefully to a level that will be sufficiently restrictive to return inflation to 2%. In addition, we are continuing the process of significantly reducing the size of our balance sheet. I will have more to say about today's monetary policy actions after briefly reviewing economic developments. Also die Reduktion der Bilanz bleibt auf Kurs und die Reduktion wurde ab September ziemlich ausgeweitet. High growth rates of 2021, which reflected the reopening of the economy following the pandemic recession. Recent indicators point to modest growth of spending and production. Growth in consumer spending has slowed from last year's rapid pace, in part reflecting lower real disposable income and tighter financial conditions. Activity in the housing sector has weakened significantly, in large part reflecting higher mortgage rates. Higher interest rates and slower output growth also appear to be weighing on business fixed investment, while weaker economic growth abroad is restraining exports. As shown in our summary of economic projections, since June, FOMC participants have marked down their projections for economic activity, with the median projection for real GDP growth standing at just 0.2% this year and 1.2% next year, well below the median Die estimate. Wirtschaft wird definitiv abkühlen, 0,2% in diesem Jahr, 1,2% im nächsten. Trotzdem ist der Arbeitsmarkt extrem eng, das ist wichtig. Zu viele offene Stellen. Job gains have been robust, with employment rising by an average of 378,000 jobs per month over the last 3 months. 378.000 neue Jobs im Monat im Schnitt der letzten 3 Monate, das ist zu viel. Substantially exceeding the supply of available workers. The labor force participation rate showed a welcome uptick in August, but has little changed since the beginning of the year. FOMC participants expect supply and demand conditions in the labor market to come into better balance over time. Stimmt. Easing the upward pressure on wages. Die Arbeitslosenrate wird laut der US-Notenbank nächstes Jahr auf 4,4% steigen. Das ist zu konservativ, das wird mehr. Over the next 3 years, the median unemployment rate runs above the median estimate of its longer run normal level.
Inflation remains well above our 2% longer run goal. Over the 12 months ending in July, total PCE prices rose 6.3%. Excluding the volatile food and energy categories, core PCE prices rose 4.6%. In August, the 12-month change in the consumer price index was 8.3%, and the change in core CPI was 6.3%. Price pressures remain evident across a broad range of goods and services. Although gasoline prices have turned down in recent months, they remain well above year-earlier levels, in part reflecting Russia's war against Ukraine, which has boosted prices for energy and food and has created additional upward pressure on inflation. The median projection in the SEP for total PCE inflation is 5.4% this year and falls to 2.8% next year, 2.3% in 2024, and 2% in 2025. Participants continue to see risks to inflation as weighted to the upside. Inflation risk weighted to the upside. Despite elevated inflation, longer-term inflation expectations appear to remain well anchored, as reflected in a broad range of surveys of Erwartungen sind immer noch fest verankert. Das ist gut. As well as measures from financial markets. But that is not grounds for complacency. Kein Grund, complacent zu sein. The greater the chance that expectations of higher inflation will become entrenched. The Fed's monetary policy actions are guided by our mandate to promote maximum employment. So, also ich mache mal leise, weil im Prinzip jetzt fängt gleich die Fragerunde an. Die wird natürlich spannend sein, weil hier die Journalisten viele Fragen stellen. Aber letztendlich gesehen ist die Aussage natürlich klar. Die Notenbank wird weiter bremsen. Wir haben jetzt noch 2 Zinsentscheidungen in diesem Jahr. Und basierend auf dem neuen Jahresendziel 4,4% werden wir also im November 75 Basispunkte bekommen und dann letzte Tagung des Jahres nochmal 50 Basispunkte. Das ist eigentlich, jetzt kommt, and we are continuing the process of significantly reducing the size of our balance sheet, which plays an important role in firming the stance of monetary policy. Over coming months, we will be looking for compelling evidence that inflation is moving down, consistent with inflation returning to 2%. We anticipate that ongoing increases in the target range for the federal funds rate will be appropriate. The pace of those increases will continue to depend on the incoming alles datenabhängig, die weiteres Ausmaß der Zinsanhebung ist alles datenabhängig. With today's action, we have raised interest rates by 3 percentage points this year. At some point, as the stance of monetary policy tightens further, it will become appropriate to slow the pace of increases while we assess how our cumulative policy adjustments are affecting the economy and inflation. Gleiche Aussage wie Brainard. We continue to make our decisions meeting by meeting and communicate our thinking as clearly as possible. Look, ich meine, die Sache ist einfach die, der Markt hat mit 75 Basispunkten im November gerechnet. Jetzt nächste Tagung und 50 zum Jahresausklang. Das wird kommen. Das ist bestätigt. Der Arbeitsmarkt wird an Dynamik verlieren. Wir haben in den letzten 3 Monaten monatlich 378.000 Jobs geschaffen. Das ist zu viel. Wir haben immer noch über 11 Millionen offene Arbeitsplätze im Vergleich zu nur etwas mehr als 5 Millionen Arbeitslosen. Das heißt, der Arbeitsmarkt ist noch immer in einem Ungleichgewicht und damit das Risiko zur Lohninflation. Und damit werden die Zinsen weiter steigen. Was, finde ich, nochmal interessant ist, ist die klare Aussage, dass die Bilanz der Notenbank mit größerem Tempo weiter reduziert wird. Man muss sich immer darüber im Klaren sein, dass wenn also die Bilanz reduziert wird, Anleihen laufen aus und werden quasi nicht ersetzt, dass die dünne Liquidität an den Märkten noch dünner wird und dass das Risiko, dass auch dadurch die Renditen hochgeschoben werden, natürlich auch mit gegeben sein kann. Ne? Also deshalb ist der Umgang mit der Bilanz der Notenbank nicht ganz unwichtig. Nochmal eine Statistik, die ich vor ein paar Tagen drin hatte, Guggenheim hatte das angesprochen. Wenn wir also letztendlich die PCE, die Kernrate des PCE nehmen, 4,6%, und wir nehmen das mal historisch, die Gewinne der letzten 12 Monate, das Kurs-Gewinn-Verhältnis, dann müssten wir bei 15,2 liegen. Das war die Berechnung von Guggenheim. 15,2 KGV bedeutet 15 bis 20% runter im Markt, nur am Rande.
So, jetzt kommt die Fragerunde. Hi, Chair Powell. Thank you for taking our question. Gina Smiler from the New York Times. I wonder if you could give us a little detail around how you'll know when to slow down these rate increases and how you'll eventually know when to stop. Ja. Welche Signale braucht die Notenbank, um quasi langsamer vorzugehen oder die Anhebung einzustellen? Das stimmt. Jackson Hole hat sich seine Aussage nie verändert. Richtig. Und auch heute ist die Aussage wieder sehr hawkisch, also sehr stringent. The overarching focus of the committee is getting inflation back down to 2%. To accomplish that, we think we'll need to do two things in particular to achieve a period of growth below trend and also some softening in labor market conditions to foster a better balance between demand and supply in the labor market. So on the first, committee's forecasts and those of most outside forecasters do show growth running below its longer run potential this year. Ja, also Wachstum wird abkühlen unter Potenzial. Evidence that the labor market is cooling off. Job openings are down a bit, as you know. Erste leichte Anzeichen, der Arbeitsmarkt verliert an Dynamik. Maybe flattening out, but not moving up. Payroll gains have moderated, but not much. And in light of the high inflation we're seeing, we think we'll need to, and in light of what I just said, Jerome Powell wird den Teufel tun und heute irgendein Signal setzen, das man so interpretieren könnte, als würde die Notenbank jetzt aufhören, die Zinsen anzuheben, ja? Weil er damit seine Meinung komplett untergraben würde. Ne? Also in anderen Worten, er will eine Abkühlung am Arbeitsmarkt sehen, er will eine Wirtschaft haben, die unter Potenzial wächst. Nochmal, that ain't good for the stock market. Yeah? In terms of reducing rates, I think we'd want to be very confident that inflation is moving back down to 2% before we would consider it. Ja, ist ja logisch. Was soll er da auch sagen? Ja, ich meine, man will sich absolut sicher sein, dass wir Inflation von 2% erreichen, bevor die Zinsen gesenkt werden. Can you talk about how you factor in the variable lags on inflation and the extent to which the outlook for rates should be seen as linear in the sense that you keep raising rates, or can you envision a time when there's a pause to kind of look at what has been wrought in the economy? Gute Frage. From the rate Ich increases? übersetze es gleich für euch. Sure. So, of course, monetary policy does famously work with long and variable lags. The way I think of it is our policy decisions affect financial conditions immediately. In fact, financial conditions have usually been affected well before we actually announce our decisions. Then changes in financial conditions begin to affect economic activity fairly quickly, within a few months. But it's likely to take some time to see the full effects of changing financial conditions on inflation. So we are very much mindful for that. And that's why I noted in my opening remarks that at some point, as the stance of policy tightens further, it will become appropriate to slow the pace of rate hikes while we assess how our cumulative policy adjustments are affecting the economy and inflation. So that's how we think about that. Your second question, sorry, was... Is there a point in time you can see pausing? Is it linear that you keep raising rates? Ich übersetze es gleich für euch. I should know better than to not talk with my microphone. I should know better than to answer your second question. Oh, there you go. Is it linear? Do you keep raising rates, or is there a pause that you could envision? Werden wir lineare Zinsanhebungen bekommen? Das ist natürlich ein Risiko, weil zwischen der Zinsanhebung und dem tatsächlichen Effekt in der Wirtschaft immer etliche Monate vergehen. As I mentioned, what we think we need to do and should do is to move our policy rate to a restrictive level that's restrictive enough to bring inflation down to 2%, where we have confidence of that. Ja, ich meine, der dreht und wendet sich natürlich wie ein Aal. Und das ist, glaube ich, auch die große Sorge der Wall Street natürlich, dass dieses lineare, starke Anheben, wir haben schon 300 Basispunkte in diesem Jahr gehabt, 125 kommen jetzt nochmal drauf. Das Argument von Jerome Powell ist, dass in dem Moment, in dem wir also im Prinzip anheben oder kommunizieren,
ist der Effekt in den sogenannten Financial Conditions sofortig und dann, also Liquidity, also die Bremspolitik kommt bei den Financial Conditions sofort an und dann mit einer Verzögerung in der Wirtschaft und dann mit einer Verzögerung bei Inflation. Aber eigentlich hat er natürlich nicht beantwortet, ob, also eigentlich ist die Antwort, er wird die Inflation so lange bekämpfen, bis die Inflation ganz klare Zeichen ausweist, dass sie auf 2% zuhalten. Von einer Pause, no. Should we interpret that to mean no soft landing? And is that kind of rise necessary to get inflation down? Right. So you're right. In the SEP, there's what I would characterize as a relatively modest increase in the unemployment rate from a historical perspective, given the expected decline in inflation. Now, why is that? So really, that is what we generally expect, because we see the current situation as also die Frage ist, ob eine weiche Wirtschaftslandung, ob die abgeschrieben werden sollte, der Gedanke, und eine Rezession sicher ist quasi. Relative to the number of people looking for work, it's plausible, I'll say, that job openings could come down significantly, and they need to, without as much of an increase in unemployment as has happened in earlier historical episodes. So that's one thing. In addition, in this cycle, longer run inflation expectations have generally been fairly well anchored. As I've said, there's no basis for complacency there, but to the extent that continues to be the case, that should make it easier to restore price. And I guess the third thing I would point to that's different this time is that part of this inflation is caused by this series of supply shocks that we've had, beginning with the pandemic, really with the reopening of the economy, and more recently amplified and added to by Russia's invasion of Ukraine, have all contributed to the sharp increase in inflation. So these are the kinds of events that are not really seen in prior business cycles. And in principle, if those things start to get better, and we do see some evidence of the beginnings of that, it's not much more than that, but it's good to see that. For example, commodity prices look like they may have peaked for now. Supply chain disruptions are beginning to resolve. Those developments, if sustained, could help ease the pressures on inflation. So let me just say, how much these factors will turn out to really matter in this sequence of events, it remains to be seen. We have always understood that restoring price stability while achieving a relatively modest decline, a rather increase in unemployment. So, guys, ich mache jetzt mal Schluss, weil eigentlich alles auch gesagt wurde von ihm. We don't know. No one knows whether this process will lead to a recession, or if so, how significant. Nobody knows if this will lead to recession or not. Aber Guys, ganz ehrlich, wenn wir die Notenbank sagt eine Arbeitslosenrate von 4,4% im nächsten Jahr. Das halte ich aber mal für viel zu konservativ. Wenn wir uns den Häusermarkt anschauen, den Bestand an Häusern, der zum Verkaufen steht, und die Hypothekenzinsen anschauen, das hat eine hohe Korrelation zum Arbeitsmarkt. Das sagt mir, wir kriegen nächstes Jahr eine Arbeitslosenrate von bis zu 6% und nicht 4,4%. Und ich meine, die Aussage von Jerome Powell ist doch ziemlich, oder was heißt ziemlich, ist eigentlich eindeutig. Wir werden das tun, was wir tun müssen, um Inflation einzufangen. Ja, wir sehen ansatzweise die ersten Zeichen, dass möglicherweise am Arbeitsmarkt jetzt auch eine gewisse Abkühlung stattfindet, aber mehr ist es auch nicht. Also in anderen Worten, es ist alles data-dependent. Wir sind auf einem Inflationsniveau, das immer noch viel zu hoch ist. An eine Pause jetzt schon nachzudenken, ist zu früh. Die Notenbank wird weiter auf die Bremse treten, inklusive der Bilanz der amerikanischen Notenbank. Und damit bleibt das Umfeld am Aktienmarkt schwierig. Ich meine, wir werden immer mal wieder kleine Bounces bekommen hier und da. Aber die nächste Sorge, und das sehen wir ja ansatzweise schon, ist, dass sich im Prinzip diese Diskussion verschiebt von Zinsanhebungen zu dann in erster Linie mal die Frage, was richten die eigentlich an? Das wird die zweite Diskussion sein. Was bedeutet das für die Margen der Unternehmen und für die Konsumnachfrage? Und kriegen wir eine Rezession oder eben nicht? Denn ich meine, wenn man sich ihn hier so anhört, klingt das nicht so, als wäre jetzt die Notenbank bereit, selbst wenn wir in eine Rezession rutschen, solange die Inflation auf einem unverträglich hohen Niveau ist. Ich weiß gar nicht, wie oft er das Wort 2% heute schon gesagt hat, dass man so lange letztendlich gesehen auch auf Kurs bleiben wird. Und damit stellt sich natürlich die Frage, ab welchem Moment und wo ist das Sicherheitsnetz unter der Wirtschaft,
wenn letztendlich gesehen Jerome Powell über das Ziel hinausschießt. Ne? Ich bin hier auf einer Veranstaltung, wenn man sich mit anderen Finanzleuten unterhält, ist wirklich das Erstaunliche, dass man sagt, naja, wir vertrauen jetzt alle mal der Notenbank. Ne? Es ist ja auch gut, dass er seine Glaubwürdigkeit wiederherstellen. Das ist alles fein. Aber man darf eben nicht vergessen, dass die Notenbank eben sehr oft auch Unrecht hat. Ja? Und damit gegen Risiken einher. Das darf man eben nicht vergessen. Und look, ich meine, I hate to say it, aber wir werden die nächsten paar Wochen, glaube ich, keine große Freude an der Börse haben, ja? Weil die Earnings immer noch runterkommen werden. We shall see. Ich mache jetzt mal Schluss, ja? Und wünsche euch jetzt einen schönen Abend. Wen soll ich denn jetzt blockieren? Rezession kommt zu 100%ig in Europa, 100%ig auch so. Was haben wir hier noch? Werbung mit drin. Kryptos bouncen. Kryptos sind doch Dogecoin. Ja, ganz ehrlich, Guys, ich meine, sorry, Bitcoin war bei unter 19.000. Bitcoin ist nichts anderes als ein Risikoasset, eigentlich noch ein größeres Risikoasset als Aktien. Und schaut immer die Korrelation an. Ne? Das war jetzt auch kein Place to hide am Rande bemerkt, der Kryptobereich. Ne? So, jetzt mache ich dann aber tatsächlich mal Schluss. Ich will ganz kurz noch mal schauen, was die Renditen jetzt machen. Der Dow ist jetzt 100 Punkte hoch. Die Renditen der langlaufenden Anleihen, TLT, ist jetzt 1% im Plus. Ne? 1% im Plus. Wie willst du das argumentieren? Ne? Das sind die 20 Jahre plus Laufzeiten. Je mehr der Typ bremst, umso größer ist die Gefahr, dass die Wirtschaft langfristig dann mal wieder eins zwischen die Nudeln kriegt. Aber das ist mal keine Börsenampel, die auf grün steht. Und ich glaube, darüber muss man sich einfach im Klaren sein. Never fight the Fed. Und die eine wirklich wichtige Zahl heute war die 4,6% Zinsgipfel. Das war aggressiver, 4,5 sollte das Top sein. Und damit dürfte der Aktienmarkt gekoppelt mit dem Quantitative Tightening immer noch auch gewaltige Schwierigkeiten haben, vor allen Dingen wirklich Erholung halten zu können. Ja? Also seid schön defensiv. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Hat Spaß gemacht mit euch. Ja? Mit ihm nicht so sehr, aber mit euch. Gute Nacht. Hier soll mal eine Birne essen. Also, tschüss.